Perspektive Ausland. Der Podcast für Unternehmer und Freiberufler, die es ins Ausland zieht. Egal ob Steuerplanung, Auslandsfirmengründung oder Lifestyle-Fragen. Hier geht's jede Woche zur Sache. Und hier sind deine Gastgeber, Daniel Taborek und Sebastian Sauerborn. Ja, Spark ist natürlich jetzt hier was jetzt in den letzten Jahren vermehrt ja auch, ich sage jetzt mal ein bisschen ein Modewort geworden ist und wo natürlich reges Interesse besteht, wo es ja auch in der Öffentlichkeit viele Erfolgsmeldungen, einige negative Meldungen gibt, wo auf jeden Fall also Mandanten sich interessieren, was ist ein Spark, ist das was für mich, kann man das machen, was sind die Vorteile, was sind die Nachteile. Und insofern sind wir froh, dass wir jetzt heute so einen ausgewiesenen Experten wie Sie hier haben, über mal das Thema zu sprechen. Wunderbar, war ein sehr schöner Einstieg. Dann erspart mir das jetzt nochmal. Aber vielleicht ist das jetzt der ideale Moment, Herr Nolde, dass Sie sich unseren Zuschauern und Zuhörern selbst vorstellen. Ja, also ich bin Stefan Nolde, ursprünglich aus Lübeck, nordöstlich von Hamburg. Bin 1984 ausgewandert, habe 15 Jahre in der Türkei gelebt und gearbeitet. Danach 8,5 Jahre in Nordzypern, wo ich als Managing Director einer Offshore-Bank gearbeitet habe. Und bin dann im Juni 2008 in den Süden Zyperns umgezogen, wo ich meine Gesellschaft Standard Consult gegründet habe. Wir sind fokussiert auf Unternehmensberatung in verschiedenen Branchen, unter anderem industrielle Investitionen von auch deutschen Firmen in Ländern des Nahen Ostens, dann auch Beratung von internationalen Firmenstrukturen unter einem Steueraspekt sowie deren Umsetzung. Und außerdem sind wir seit nunmehr fast 4 Jahren mit Sparks beschäftigt, und zwar ziemlich sehr beschäftigt. Ich glaube, dass ca. 70% meiner Zeit momentan für Sparks aufgewandt werden. Was wir tun ist, wir beraten in Bezug auf Sparks Klienten, die meist einen Spark aufsetzen möchten. Und da gibt es viel Beratungsbedarf, den sogenannte Spark-Initiatoren von den Großbanken in der Regel nicht bekommen. Da müssen sie sich selbst schlau machen und weniger gut oder schlecht klappt das dann. Wenn alles geklärt ist innerhalb der Beratungsgespräche der vorausgehenden, dann machen wir uns an die Umsetzung des Sparks, das heißt Gründung, Schreiben des S1, des Prospektuses. Wir benennen die Investmentbank, also die Underwriters und den Legal Counsel, das Audit Office in New York. Wir setzen nur Sparks auf in New York. An der Nasdaq, manchmal an der NYSE. Das hat verschiedene Gründe, auf die wir vielleicht später noch kommen können. Genau. Und dann reichen wir den S1, den Prospektus ein bei der SEC, bei der Security Exchange Commission in Washington. Und dann haben die meistens irgendwas zu sagen, hier eine kleine Änderung, da eine kleine Änderung. Und dann bereiten wir die Roadshow vor, gemeinsam mit den Underwriters. Und so 3 bis 5 Tage nach der Roadshow ist dann das IPO. Damit ist unser Mandat eigentlich erfüllt im ersten Schritt, aber die meisten Kunden möchten, dass wir weiterhin an deren Seite bleiben und sie tatkräftig begleiten bei der Suche nach einem geeigneten Akquisitionsziel. Das tun wir dann auch in den meisten Fällen, wenn das gewünscht wird. Ja, darüber hinaus sitze ich selbst auf dem Board eines Sparks als unabhängiger Direktor. Das ist der Financial Strategy Acquisition Corporation, SPAC. Wir hatten unser IPO am 10. Dezember letzten Jahres mit 300% Oversubscription. Ich weiß gar nicht, was das auf Deutsch heißt. Überzeichnung vielleicht. Mhm.
Genau. Und das ist natürlich gut, weil man dadurch schon mal ein gutes Potenzial in der Tasche hat für spätere Pipe-Investoren kurz vor einer Akquisition. Ja, Das zu mir in Kürze. Ja, klasse. Sehr interessante Leute. Sehr spannend. Jetzt ergeben sich natürlich eine ganze Menge Fragen, die wir jetzt, wie Sie selber schon gesagt haben, jetzt so nach und nach mal für unsere Zuschauer und Zuhörer dann auch klären wollen. Wie gesagt, zum Beispiel, wie funktionieren SPACs überhaupt? Was auch interessant ist, wie kam es überhaupt zu dem Trend und wie sehen Sie das als Experte? Hält der noch weiter an? Oder wie geht es da in Zukunft weiter? Dann, wie funktioniert so ein Launch? Sie hatten das kurz zusammengefasst, da wollen wir dann gerne nochmal die einzelnen Schritte gerne im Detail auch näher betrachten. Und was gibt es für Risiken? Worauf muss man aufpassen? Man hat ja immer die Seite derjenigen, die den SPAC selber launchen und dann natürlich auch die Seite derjenigen, die vielleicht investieren wollen. Und man hat hin und wieder mal positive Schlagzeilen, man hat aber manchmal auch negative Schlagzeilen. Ich habe zum Beispiel das erste Mal das Thema SPAC so mitbekommen, so persönlich, als es damals um Lilium, das Unternehmen in Deutschland ging. Relativ, weil mich das auch Produkt natürlich sehr interessiert hat, was dann letztendlich akquiriert wird oder die Firma selbst. Und negativ ging ja mitunter durch die Presse. Bis heute hat man das manchmal noch so als Bild in Presseartikeln da, Nikola mit seinem Truck. Aber das legen wir jetzt mal beiseite. Was war daran negativ? Entschuldigung, ich unterbreche. Ja, man hat da die negativ, ich habe jetzt erst heute wieder so einen Artikel gelesen, BaFin warnt vor Risiken bei SPACs und oben drüber hat man dann das Bild vom Nikola, weil er wohl angeblich die potenziellen Investoren getäuscht hat, weil man den LKW da auf den Berg hochgezogen hat und dann runterrollen lassen hat. Da kann man leeren LKW ohne Motor, ja. Kann man drüber denken, wie man will. Hat ja auch niemand behauptet, dass da schon ein Motor drin wäre. Wenn ein Motor schon da wäre, warum hätte man dann das Kapital gebraucht? Ne? Aber wird halt mitunter gerne von den sogenannten Reichsbedenkenträgern so als Beispiel angeführt. Naja. Ja, also da haben Sie jetzt aber viele Fragen gestellt. Ja, die müssen jetzt nie alle in einem Satz beantworten, sondern das war jetzt mal so ein kleines Summary, wir gehen da jetzt so nach und nach mal vielleicht an das Thema dran. Also ich fange mal mit dem letzten an, mit Nikola. Also grundsätzlich gilt, wo immer ich Geld ausgebe, ich trage immer ein Risiko. Und selbst wenn ich auf dem Wochenmarkt 5 Kilo Äpfel kaufe, dann trage ich das Risiko, dass da 5 Äpfel mit Würmern drin sind. Also wer meint, und das ist natürlich in Deutschland sehr verbreitet, das weiß ich, risikolose Anlagen machen zu können oder Anlagen mit sehr geringem Risiko tätigen zu können, der ist da meistens leider auf dem falschen Weg. Das geht nicht. Es ist bezeichnend, dass Deutschland das Land ist mit dem geringsten Anteil an Selbstständigen innerhalb der EU. Und damit meine ich jetzt nicht Kleinselbstständige, sondern Selbstständige, die eine Firma haben und leiden. Mhm. Der Deutsche möchte seine beamtenmentalitätsmäßige Sicherheit und die findet er halt nicht in irgendwelchen Investitionsmärkten. Im speziellen Fall von Nikola, dass Nikola ein sehr negatives Beispiel sein würde für eine SPAC-Akquisition. Das war von vornherein klar, sogar bevor der SPAC die gekauft hatte. Denn Nikola war ein Startup. Und zwar ein Startup, was noch nicht mal reif war zum Markteintritt. Und noch schlimmer, noch nicht mal ein Produkt hatte, was in einer absehbaren Zeit den Markt hätte vielleicht betreten können. Nikola ist ein Laden mit 25, 26 Ingenieuren, das sind gute Ingenieure. Und die haben sich zum Ziel gesetzt, einen E-Truck zu bauen, also einen elektrisch betriebenen LKW, Zugmaschine. Und haben angefangen, eine spezielle Batterietechnik zu entwickeln und Technologie zu entwickeln, was notwendig ist, weil ein LKW ja viel Kraft braucht. Und da waren sie auch gut drin. Was aber eben noch gar nicht vorhanden war ein Motor. Und das war halt ein Start-up auf einem erfolgreichen Weg. Und zwar in der Hälfte des Weges, den sie zu gehen haben, bis sie dann mal einen Markteintritt machen können.
Und wir haben zwar in 2020, im zweiten Halbjahr 2020 und dann insbesondere im letzten Jahr 2021 und auch in diesem Jahr, leider sehen wir das manchmal noch, viele SPACs gesehen, die Startups gekauft haben, die noch keinen Umsatz haben, geschweige denn Gewinn. So, wenn Sie jetzt mal das vergleichen oder einen Blick werfen auf den Markt der Venture Capitalists oder Private Equity. Es gibt ja viele, die sich auf Startups fokussieren und es weiß im Allgemeinen jeder, dass 8 von 10 Startups irgendwann eingestellt werden. Was bedeutet, dass natürlich alle Investitionen verschwunden sind, haben sich aufgelöst. Genau das Gleiche ist es, wenn ein SPAC ein Startup kauft, welches sich weit entfernt befindet von irgendeinem Markteintritt und insbesondere keinen Umsatz hat bisher. Und die IPO-Investoren, und das ist in der Regel große institutionelle Investoren, die möchten eines nicht, dass der Vorstand des SPACs mit dem Geld hinausmarschiert in die Welt und spekuliert. Und Startups ohne Umsatz zu akquirieren, ist eine reine Spekulation. Mhm. So, aber leider gab es das ja häufig. Und der Grund dafür war, dass wir in 2020 und auch im ersten Quartal 2021 einen sogenannten Hype hatten. Manche nennen das Blase. Blase trifft in diesem Fall nicht zu. Ein Hype ist nicht automatisch eine Blase. Und denn es ist deswegen keine Blase, weil der Markt die Zahlen der IPO-Proceeds eigentlich aufsaugen kann. Es gibt auch genügend Akquisitionsziele, wenn man sich nicht nur auf Nordamerika beschränkt. Nur wie das gemacht wurde und was sie eingekauft haben, das war der springende Punkt, der dann zu den vielen Negativnachrichten führte. Die ungefähr mindestens die Hälfte, wenn nicht mehr, der SPACs, die in 2020 und 2021 im ersten Quartal ihren IPO gemacht haben, waren SPACs, die aufgesetzt wurden von Finanzgesellschaften. Also Asset Management Gesellschaften, also Fondsgesellschaften, Banken. Also es gibt eine Bank, die hat 8 oder 9 SPACs aufgesetzt für sich selber. So, und als Finanzdienstleister im weitesten Sinne besteht natürlich ein anderes Interesse der SPAC-Initiatoren oder derjenigen, die einen SPAC launchen, als Industrielle, Leute, die aus der Geschäftswelt kommen und sich in einem bestimmten Industriebereich auskennen hätten. Für die Financial Guys, also für die Finanzdienstleister, ist das einzige Interesse durch geschicktes Manövrieren und möglichst viel Finanzingenieurs Hin- und Herrechnerei, viel Geld rauszuschlagen, ohne irgendein Interesse zu haben an dem, was der SPAC dann tatsächlich kaufen wird. So, und das führt zu einer absoluten Verantwortungslosigkeit der SPAC-Launcher oder SPAC-Initiatoren gegenüber der Gesellschaft, die gekauft wird. Es besteht kein langfristiges Interesse, diese Gesellschaft wirklich mit dem durch den Merger ihr zur Verfügung stehenden neuen Kapital, frischen Kapitals hochzubringen, weiterzuentwickeln, vielleicht zu globalisieren und so weiter und so fort. Das erklärt auch, warum wir in den letzten, nicht im gesamten 2022 und 2021 oder zumindest die letzten 3 Quarter, Vierteljahre, Quarter von 2021 so viele SPACs haben, die ja keine SPACs mehr sind, sondern inzwischen gemerged haben und deren Aktien so in den Keller gegangen sind. In einer bisher nie dagewesenen Form. Das ist aber völlig normal. Das ist nicht schön für die investiert haben. Aber hätten sie mal besser nachgedacht. Also wenn ich irgendwo investiere, wo mit meinem Geld offensichtlich spekuliert wird, weil etwas gekauft wurde oder werden soll,
was noch keinen Umsatz hat, dann kann ich mir selbst ausrechnen, vielleicht werden die Umsatz haben, vielleicht werden sie keinen Umsatz haben, vielleicht werden sie Gewinne haben, vielleicht werden sie keine Gewinne haben. So, und ich meine, SPACs, also wenn man mal schaut, welche Gruppen von Investoren in einen SPAC investieren, dann sind das nur zu einem ganz kleinen Teil kleinere Privatinvestoren. Und in den meisten Teilen sind das größere Investoren, sehr häufig auf das Thema des SPACs spezialisierte Investoren, die sich in der Industrie auskennen. Und es sind halt die großen IPO-Investoren, die sehr häufig auch Investoren aus der Branche sind, in die das SPAC hinein so etwas kaufen möchte. Bei uns war das also so am 10. Dezember. Ich glaube, 80% der IPO-Proceeds circa kamen von Asset-Management-Firmen, die fast ausschließlich im Fintech-Bereich investieren und hochprofessionelle Mannschaften haben und uns gleich schon während der Roadshow angeboten haben, wenn wir irgendwelche Hilfe brauchen, sollen uns melden. Mit Freude werden sie uns zur Seite stehen. So, und da sieht man dann gleich, das sind IPO-Investoren, die an einem langfristigen Engagement interessiert sind. Im Gegensatz zu irgendwelchen bloßen Finanzdienstleistern, die nur schnell Kohle machen möchten. Wer hat denn bei so einem SPAC dann eigentlich das letzte Wort und die Entscheidung, welches Unternehmen akquiriert wird? Also jetzt vielleicht noch mal ganz kurz, bevor sollten wir einmal noch für die Zuhörer und Zuschauer noch mal ganz klar so eine Art, versuchen Sie doch mal bitte, Herr Nolde, mit so wenig wie möglich Worten noch mal das SPAC zu erklären, was es ist. Also das ist ganz einfach. Mitzählen, wie viele Worte Sie jetzt brauchen. Und mal gucken, ob Sie den Rekord brechen, so wenig wie möglich Worte. Also ein SPAC ist eine Mantelgesellschaft, die zum Zeitpunkt ihres Börsengangs kein Geschäft hat, stattdessen eine Geschäftsidee hat oder eine Geschäftsstrategie hat, eine Akquisitionsstrategie. Dann beim Börsengang große Beträge von institutionellen Investoren einsammelt, die dann auf einem Underkonto liegen. Und dann nach dem IPO macht der Vorstand des SPACs sich an die Suche nach einem geeigneten Akquisitionsziel, verhandelt, einigt sich und muss dann den IPO-Investoren die geplante Akquisition zur Genehmigung vorlegen. Das ist ein SPAC. Und damit habe ich gleichzeitig die andere Frage beantwortet. Es sind letztendlich die IPO-Investoren, die das letzte Wort haben. Okay, also wer stellt den Vorstand ein? Wer wählt den Vorstand? Also der Vorstand wird bestückt von den SPAC-Initiatoren. Häufig sind das die Leute selbst, die den SPAC initiieren. Manchmal sind das zusätzliche Leute von außen, wenn die SPAC-Initiatoren selbst nicht ausreichend befähigte Leute, die den Erwartungen an einen SPAC-Vorstand entsprechen, haben, dann müssen sie sich Dritte suchen. Die werden in der Regel abgegolten mit Gründeraktien vor IPO, weil sie nach amerikanischem Gesetz kein Gehalt bekommen dürfen, bis nach der erfolgreichen Akquisition. Also insofern stellen die Leute sich selber ein. Okay. Also jetzt hatten Sie ja vorhin gesagt, Herr Nolte, Sie hatten mir vorhin den Prozess schon ganz schön beschrieben, wie auch Sie arbeiten. Das heißt, Sie haben beschrieben, also die Firma wird gegründet, wird aufgesetzt, die Unterlagen werden aufbereitet, dann beginnt die Roadshow. Bei der Roadshow finden Sie die IPO-Investoren. Vorhin hat Sie gesagt, es sind hauptsächlich institutionelle Investoren. Dann erfolgt der IPO. Es ist vielleicht nochmal wichtig zu verstehen, ja, dass im Grunde ja, wenn ich Sie jetzt richtig verstanden habe, dass letztlich dann, oder eigentlich ist es eine Frage, wird bei dem IPO dann schon letztlich die Mittel eingeworben,
um die spätere Übernahme zu machen, oder kommt es da dann zu einem weiteren Raise, oder geht es letztlich bei dem ersten IPO nur darum, grundsätzlich überhaupt mal Mittel für den Betrieb der Gesellschaft und eigentlich die Suche nach dem Übernahmeziel einzuwerben? Ja, gut, dass Sie das ansprechen. Die IPO-Gelder, die kommen auf ein Underkonto. Die dürfen nicht angetastet werden für irgendetwas anderes als die spätere Akquisition. Also es sind keine Betriebsmittel, die man sich selbst erholt. Betriebsmittel, natürlich fallen beim SPAC Kosten an. Zum Launchen des SPACs fallen Kosten an. Kurz nach dem IPO möchten die Underwriter ihren Obolus haben, der meistens in 2 Tranchen aufgeteilt wird. Das erste ist gleich nach dem IPO, in der Regel 2%, je nach Größe des IPOs. Und die zweite Tranche ist nach einer erfolgreichen Akquisition, und da fallen in der Regel 3,5% an. Bei kleineren SPACs sind es 2,5 und 3,5%. Dann fallen an Kosten für die D&O Insurance, also die Versicherung des Vorstands gegen alle möglichen Risiken. Die sind sehr hoch geschnellt in den letzten 1,5 Jahren. Also ich weiß, vor 2,5 Jahren, da kostet das $150.000 für ein SPAC-Board für ein Jahr, die Versicherungsdeckung. Jetzt sind wir schon bei 1 Million. Oh, wahnsinnig. Krass. Und die Versicherungsindustrie hat sich natürlich auch inzwischen, die haben gelernt. Das heißt, sie machen jetzt differenzierte Berechnungen, um das Risiko zu quantifizieren, dem sie eventuell ausgesetzt sind. Und damit spielt auch die Güte der Vorstandsmitglieder eine wesentliche Rolle. Wenn Sie da jemanden sitzen haben, der von nichts eine Ahnung hat, dann stellt er ein höheres Risiko dar, als wenn das ein Fachmann ist. So all diese Kosten dann nach dem IPO auf dem Weg zu einer Akquisition, das sind unter Umständen auch Kosten, die anfangen, Reisekosten, diese Kosten, jene Kosten. Dann sind Kosten da für die Auditors und die Legal Counsels, weil der SPAC als gelistete Gesellschaft natürlich ständig irgendwelche Reports an die SEC schicken muss. Und all das wird gedeckt von dem sogenannten Sponsorenkapital. Das Sponsorenkapital ist eine Kapitalausstattung seitens der SPAC-Initiatoren oder der SPAC-Launcher, wie immer man die bezeichnen mag, die selbst Geld hineintun, um diese Kosten decken zu können. Und damit sind sie Sponsoren. Nun kommt es häufig vor, dass SPAC-Initiatoren nicht ausreichend Mittel zur Verfügung haben, um alle Kosten oder das notwendige Sponsorenkapital selbst zu stellen. Und die suchen sich dann sogenannte Co-Sponsoren, die eigentlich auch Sponsoren sind, aber Co-Sponsor ist dann eine Unterscheidung zu den initialen Sponsoren und den später hinzugekommenen Sponsoren. Das ist eine interessante Investitionsmöglichkeit, eine sehr interessante Investitionsmöglichkeit. Das SPAC-Kapital, was benötigt wird, das errechnet sich unter anderem mit aus der Größe des IPOs. Je größer das IPO, desto mehr das notwendige Sponsorenkapital. Logisch, weil die Underwriters dann eben mehr bekommen, weil die einen Prozentsatz bekommen. Aber es geht prozentualmäßig mit ansteigender IPO-Größe gehen die Prozentsätze runter. Weil nämlich ein Teil Festkosten sind, die nicht IPO-größenabhängig sind, und ein Teil sind IPO-größenabhängig. Wenn Sie einen SPAC nehmen, ich spreche jetzt mal amerikanischen SPACs, das sage ich, weil in Amerika solche Dienstleistungen wesentlich teurer sind als in Europa. Wenn Sie einen SPAC nehmen von 125 Millionen oder so, dann hat er schätzungsweise ein Sponsorenkapitalbedarf von 7,5 Millionen. 7,5 bis 8 Millionen. Wenn Sie einen 200 Millionen SPAC haben, dann sind es 8,2, 8,3 Millionen. Also Sie sehen schon, die Entwicklung ist degressiv.
So, und dieses Geld wird verwandt, um alle Kosten zu decken. Die SPAC-Sponsoren und Co-Sponsoren, die erhalten in der Regel einen Ertrag von, wir sagen 1 to 3. Das heißt also, für 1 Million, die Sie einlegen, werden Sie am Tage des IPOs Aktien erhalten im Werte von 3 Millionen. Plus Warrants, das heißt Optionsscheine. Wie viel, das ist in jedem Einzelfall verschieden. Das kann jeder SPAC oder alle SPAC-Initiatoren für sich entscheiden. Man muss sich natürlich am Markt orientieren, um interessant zu sein. Es gibt auch SPACs ohne Warrants. Gibt es SPACs mit anteiligen Warrants, das heißt, ein Warrant ist eine halbe Aktie. Oder ein Warrant kann eine halbe Aktie kaufen, das heißt, man braucht 2 Warrants, um eine Aktie zu kaufen, später zu einem Vorzugspreis. Und der Multiplikationsfaktor, der ist auch verschieden. Es gibt auch SPACs, wo der Sponsor das Vierfache dessen an Aktien erhält, was er hineingesteckt hat. Also 1 Million hat er hineingesteckt und Aktien erhält er im Wert von 4 Millionen. Die Aktien sind restricted. Die können also nicht verkauft werden, können auch nicht beliehen werden oder sowas. Okay, also die Underwriters machen das schon mit den Beleihen, aber andere Banken würden das nicht machen. Die müssen gehalten werden bis zu einem bestimmten Zeitpunkt nach einer erfolgreichen Akquisition und Merger. Das sind in der Regel zwischen 6 und 12 Monate. Es gibt auch Fälle, wo das 18 Monate sind oder sogar 24 Monate. Und dieser Zeitraum, wie lange nach dem Merger die Aktien gehalten werden sollen, ist festgelegt im Prospektus und ist eine der vielen kleinen Stellschrauben, um einen SPAC in den Augen von IPO-Investoren interessant zu machen. Weil der IPO-Investor sagt dann, hey, die Leute haben sich verpflichtet, 18 Monate lang bis zu 18 Monate nach dem Merger ihre Aktien zu behalten. Mit anderen Worten, die glauben fest daran, dass dieser Vorstand das hinkriegt und eine gute Akquisition hinlegt. Das zeugt Vertrauen. Jetzt haben Sie schon was ganz Wichtiges angesprochen, das Thema Vertrauen, und haben dabei den Vorstand erwähnt. Also ist es wirklich so, dass die Erfolgskriterien eines SPACs, Sie haben gerade gesagt, es gibt also einige Dinge, die da im Prospektus drinstehen, die Bedingungen, Stellschrauben, die man da bei dem Konzept beachten kann. Aber hängt es in erster Linie auch an den Menschen, an den Personen, an den Experten, die man dort mit reinbringt? Oder was ist aus Ihrer Sicht so der Erfolgskiller oder auch das Erfolgskriterium? Ja, wie immer der Mensch. Ich meine, das SPAC ist ja nicht eine Maschine, wo auf den Knopf drückt, dann funktioniert alles irgendwie und geht weiter und realisiert sich. Sondern SPAC ist ein Unternehmen, welches von einem Vorstand geleitet wird. Der Vorstand besteht aus Menschen. Und das ist wie bei jeder kleinen oder großen Firma in England oder in Deutschland oder sonst wo. Wenn Sie einen guten Vorstand haben, wenn Sie einen guten CEO haben, dann läuft der Laden gut. Und wenn die Leute nicht so gut sind, dann läuft er ein bisschen schlechter oder ganz schlecht. Genau, und ich glaube, das ist ja auch das Gleiche, ich würde jetzt sagen, grundsätzlich ja immer, wenn man jetzt, sage ich mal, Investoren sucht, Kapital einwirbt, dann ist natürlich immer das Management, hat natürlich eine ganz herausgehobene Funktion, um dann auch hier, sagen wir mal, das Vertrauen der Investoren dann sich zu sichern dem Unternehmen. Ja, also ich glaube, das ist generell überall so. Ich habe jetzt noch mal eine Frage zu dem Prozess, den Sie jetzt gerade eben ja hier beschrieben haben, hinsichtlich der Sponsoren und dann auch, wo das Sponsorengeld dann herkommt. Also das heißt, die Sponsoren sind ja im Grunde, würde man sagen, die Initiatoren oder die Gründer, die jedenfalls diese Idee haben, diesen SPAC zu launchen und dann entsprechend dann Mittel zur Verfügung stellen. Dann kommt die Roadshow, dann kommt der IPO. Werden also in dem IPO letztlich schon alle Mittel geraced, um dann später die Übernahme zu machen? Oder gibt es möglicherweise, und wie viele IPO-Aktionäre gibt es normalerweise? Ist es eine Handvoll große institutionelle Anleger oder sind es auch mehr als eine Handvoll? Wie muss ich das vorstellen?
Ja, die Anzahl der IPO-Investoren schwankt in der Regel so zwischen 5 und 12. Okay. Also ein relativ überschaubarer Kreis, aber also das heißt, wir denken ja oft bei IPO so jetzt an, was weiß ich, Facebook oder so, Tausende, Zehntausende Aktionären. Also definitiv nicht ein sehr kleiner, beschränkter Kreis. Was ja auch klar ist, Sie hatten ja vorhin gesagt, Sie machen eine Roadshow, 5 Tage später ist der IPO. Also ich meine, das ist ja alles in sehr kompakter Zeit, wo das Ganze abläuft. Ja, das ist eben der Vorteil von SPACs, um etwas zur Akquisition zu realisieren und eine gekaufte Gesellschaft auf diesem Weg an die Börse zu bringen durch eine Art von Reverse Merger, dass man eben nicht ein klassisches IPO macht, wo dann unheimlich viel Geld ausgegeben wird auf dem Vorwege für Marketing und PR und wo man dann ab dem Tag des IPOs eine unbestimmte Zeit wartet, bis man dann endlich die ersehnte Summe zusammenbekommen hat. Das kann man nicht wissen. Das sind dann kleinere Investoren, private Investoren, die kaufen dann, weil sie die Geschichte toll finden oder kaufen nicht. Beim SPAC-IPO, das heißt zwar IPO, das heißt also Initial Public Offering, aber so public ist das nicht. Man muss übrigens, ich glaube, 400.000 private Investoren mit dabei haben. Das organisiert die Underwriter Bank, damit man sagen darf, es ist ein Public Offering. Das ist nur so interessant. Eben Information am Rande. Aber in Wirklichkeit wird das IPO-Kapital zur Verfügung gestellt von den großen institutionellen IPO-Investoren, die in der Regel 5 bis 12 sind in einem SPAC-IPO und die in der Regel von der Underwriter Bank bereits handverlesen wurden, um sie zur Roadshow einzuladen, weil die kennen natürlich jeden ihrer Investoren, deren Vorlieben oder No-Gos. Und die Investoren, die möchten sich dann in der Roadshow eigentlich nur noch davon überzeugen, dass das, was die Investmentbank gesagt hat, auch stimmt. Und die möchten Vibes spüren zu diesen Leuten, die da das vorstellen, der CEO, CFO meistens. Und die Roadshow besteht aus, je nachdem wie viele Investoren geplant sind, aus, ich würde mal sagen, 3 bis 7 One-to-One Zoom-Meetings, die jeweils Maximum eine Dreiviertelstunde dauern. Das heißt, in einer Dreiviertelstunde muss man seine Sachen gesagt haben und die anderen überzeugt haben, dass wir sind die richtigen Typen, das zu machen, was wir hier vorhaben. Und ist jetzt ein SPAC, also wenn Sie jetzt hier von der Roadshow sprechen, ich meine, da wollen Sie ja ganz gezielt letztlich schon potenzielle Investoren haben, die auch jetzt in ein solches Unternehmen, auch in der Branche investieren wollen. Ist der SPAC, sind die SPACs meistens so aufgelegt von Anfang an, dass man sagt, naja, also wir wollen spezifisch mit diesem SPAC jetzt in IT oder oder Transport oder Biochemie oder Life Science investieren. Also ist es im Grunde schon so, dass also die Investoren, die IPO-Investoren schon relativ, auch wenn sie durch das Übernahmeziel noch nicht kennen zu dem Zeitpunkt, aber schon relativ gut und genau eine Idee haben, wo die Reise hingehen wird. Ja, das ist richtig. Wie ich vorhin, als ich in wenigen Worten einen SPAC definieren oder beschreiben musste, gesagt hatte, hat ein SPAC statt eines Geschäftsgegenstandes eine Akquisitionsstrategie. Ja, okay. Ja. Diese Strategie ist festgelegt im Prospektus. Allerdings ist sie im Prospektus sehr breitbandig aufgestellt und auch sehr, sehr vage aufgestellt. Und das hat einen Grund. Das bedeutet nicht, dass die SPAC-Initiatoren keine Idee haben, keine ordentliche, sondern es ist eine Absicherung. Denn es kann ja immer sein, dass man in dem speziellen Feld, auf welches man fokussiert ist, es nicht klappt, eine Firma zu kaufen. Man findet zwar gute Kandidaten, aber die bestehenden Gesellschaften wollen nicht verkaufen. So, dann muss man sich irgendwie anders orientieren. Und wenn ich mich aber zu sehr auf einen schmalen Bereich festlege in meiner Akquisitionsstrategie, die im Prospektus steht,
dann muss ich eine Änderung bei der SEC einreichen, also bei der Security Exchange Commission einreichen. Dann verliere ich schon mal wieder 3 bis 4 Wochen. Und um das zu vermeiden, ist die Strategie im Prospektus sehr weit gehalten, sehr, sehr breitbeinig gehalten. Wenn es dann aber zur Roadshow kommt, da wollen dann natürlich die möglichen Investoren schon genauer wissen, was man dann vorhat. Und für die Roadshow hat man dann auch eine Präsentation fertig, wo das spezifischer dargestellt ist, was man vorhat, als es im Prospektus drin steht. Also, und da stellen die, also je nachdem, aus welcher Branche da kommt, da stellen die IPO-Investoren und die zukünftigen IPO-Investoren, die stellen auch ganz spezifische Fragen. Das heißt, im Grunde genommen ist es natürlich deswegen auch dann besonders wichtig, und das hat man vorhin schon erwähnt, dass letztlich auch das Management, was hier dem SPAC vorsteht, letztlich auch in der Branche Erfahrung hat, sodass der Investor dann das Gefühl hat, dass er da gut aufgehoben ist, und dass die Leute letztlich jemand sind, die hier schon das richtige Übernahmeziel identifizieren werden. Das ist richtig. Nicht nur in der Branche, sondern auch in anderen Teilaspekten. Also wenn Sie jetzt einen Fintech-SPAC haben, das müssen nicht alle Vorstandsmitglieder Fintech-Gurus sein. Sie brauchen auch Leute, die Märkte beurteilen können, die Zukunftsentwicklungen sehen können, die sich mit M&A auskennen. Denn es muss ja nachher mit dem Inhaber der Gesellschaft und der Gesellschaft, die man kaufen möchte, müssen ja die Bedingungen ausgehandelt werden. Und da muss man dann schon ein bisschen was verstehen von M&A. Und das heißt, für jedes Gebiet sollten Sie möglichst einen auf dem Board haben. Es ist vorteilhaft immer, aber kein Muss, im Board jemanden zu haben, der bereits SPAC-Board-Erfahrung hat. Das ist immer ein sehr großer Vorteil. Das ist ein Vorteil für Co-Sponsoren, die vor IPO als Sponsoren investieren. Und das ist auch ein Vorteil in den Augen der IPO-Investoren, weil die sagen, das sind ja keine Grünschnäbel, sie haben ja Erfahrung, sie haben das schon mal gemacht, das ist ja gut, dann sind sie ja nicht erschrocken, wenn da plötzlich Reports eingereicht werden müssen und die vorbereitet werden müssen und so weiter und so fort. Kommt es eigentlich vor und ist es überhaupt statthaft, beispielsweise, dass ein SPAC initiiert wird, bei dem man eigentlich das Akquise-Unternehmen schon im Sinn hat? Also ist das auch eine Sache, die vorkommen kann? Also man kennt da schon ein innovatives Produkt, ein Unternehmen und sagt, dafür launchen wir einen SPAC, oder darf man das nicht und kommt es auch nicht vor? Also die Gedanken sind frei. Und die kann keiner lesen. Juristisch gesehen darf ein SPAC-Vorstand nicht wissen, was er kaufen möchte vor dem IPO. Das bedeutet aber nicht, dass sich der SPAC-Vorstand nicht im Markt umgucken darf und sich bereits eine Liste macht von Firmen, die er meint dann anzusprechen nach dem IPO und die er aufgrund öffentlich zugänglicher Informationen bereits etwas geprüft hat oder getestet hat. So, das schließt natürlich meistens das Durchsehen von Jahresberichten und so aus, weil private Firmen, die müssen nicht veröffentlichen und tun es dann auch nicht. Aber man kann sehr viel Informationen sammeln über öffentlich zugängliche Kanäle, um sich ein Bild zu machen und zu sagen, nee, die sind lieber nicht so gut, die sehen zwar interessant aus, aber die sind ja anscheinend haushoch verschuldet. Und das sollte jeder SPAC-Vorstand machen vor dem IPO. Also wenn ein SPAC-Vorstand wirklich nur eine Idee hat, eine allgemeine Idee hat, ja, Fintech ist geil, das mache ich jetzt auch, und dann erst nach dem IPO anfängt, sich irgendwo umzugucken, was könnte man denn mal so einkaufen, dann ist es meistens schon zu spät. Denn jeder SPAC hat eine Shelf Life, eine befristete Zeit, eine Gesellschaft zu akquirieren und die zu mergen. Juristisch sind das 24 Monate ab IPO, aber
die Marktbedingungen, das heißt die Competition im Markt zwischen verschiedenen SPACs hat dazu geführt, dass SPACs von sich aus die Zeit verkürzt haben und im Prospektus sagen, wir planen innerhalb von 12 Monaten etwas zu akquirieren oder innerhalb von 18 Monaten. Oder als Sicherheitsventil innerhalb von 12 Monaten, aber gestatten uns gegebenenfalls eine zweimalige Verlängerung von jeweils 3 Monaten, für die dann allerdings ein bisschen Shares abgegeben werden, also Aktien abgegeben werden müssen, die von Sponsoren gehalten werden und an IPO-Investoren gegeben werden. Das sind zwar kleine Mengen für die IPO-Investoren, können aber größere Mengen sein für die SPAC-Sponsoren. Weil die ja verhältnismäßig einen kleinen Anteil haben. Jetzt die 12 Monate, von denen Sie gesprochen haben und basierend auf Ihrer Erfahrung, ist es realistisch? Wird es schon ganz schön knapp? Oder ist es komfortabel? Man ist in der Regel schon nach 6 Monaten mit der Übernahme fertig. Oder ist es richtig viel Arbeit, richtig viel Stress, wo man dann richtig mal ran muss hier für 12 Monate als Vorstand dieses SPACs? Also da ich ja selbst Direktor bin bei dem FACSC SPAC, der am 10. Dezember vor 3 Monaten sein IPO hatte, ich kann sagen, es ist viel Arbeit und viel Stress. Und wir haben eine ganze Reihe von SPACs gesehen in den vergangenen 1,5 Jahren, die nach 6 Monaten bereits ihre Akquisition durchgeführt hatten. In diesen Fällen war es immer so, dass von vornherein gewusst war, was gekauft werden soll. Aber es darf nicht öffentlich werden. Aber es ist ohne dass das vorher entschieden ist, schafft man es nicht in 6 Monaten. Das ist unmöglich. Ja, verstanden. Es gibt, und das ist häufig bei solchen SPACs gewesen, wo die SPAC-Sponsoren oder die SPAC-Initiatoren Leute waren, die irgendeine Gesellschaft besitzen, die dann gekauft werden soll vom SPAC. Oder die indirekt involviert sind. Oder Strohmänner. Es ist möglich, dass ein SPAC eine Gesellschaft kauft, in der die Sponsoren bereits ein Interesse haben, sprich Gesellschafter sind. Es ist möglich, entgegen der häufigen Meinung, dass es nicht möglich sei. Es muss nur im Prospektus klar und deutlich genannt werden, dass diese Möglichkeit auch besteht oder bestehen könnte, dass eben die Leute, die Sponsoren sind, es muss sowieso im Prospektus aufgeführt werden, in welchen Gesellschaften alle Leute im Vorstand irgendein Interesse haben. Das steht immer drin. Und dann steht, wenn das der Fall sein sollte, eben auch drin, dass auch eine Gesellschaft gekauft werden darf, in denen eines oder mehrere der Vorstandsmitglieder ein Interesse haben. In diesem Fall muss das oder Vorstandsmitglied oder die Vorstandsmitglieder, die ein Interesse haben an der Firma, der Gesellschaft, die das verkaufen soll, sich bei der Abstimmung der Stimme enthalten. Also knifflig würde es, wenn man jetzt 5 Leute im Board hat, im Vorstand hat, die alle Gesellschafter sind bei der Gesellschaft, die man kaufen soll, dann müssen sich alle enthalten, dann geht der Deal nicht mehr. Genau, also es muss natürlich, ich meine, das ist jetzt eine Binsenweisheit, was ich jetzt sage, aber ich meine, das muss natürlich jedem klar sein, also der Vorstand einer Aktiengesellschaft oder eines SPACs, der arbeitet natürlich für die Gesellschaft, für die Aktionäre, für die Investoren. Und der Prospekt ist ja letztlich da, um hier die Investoren über potenzielle Risiken zu dem Investment aufzuklären. Und insofern muss ein entsprechender Interessenkonflikt natürlich von vornherein ausgeräumt werden. Und wie gesagt, also wie Sie schon gesagt haben, möglicherweise ist ja das Unternehmen, wo jetzt der Sponsor beteiligt ist oder was ihm gehört, ein interessantes Übernahmeziel, aber es muss entsprechend dann eben erklärt werden, sodass die Investoren von vornherein wissen, auf was sie sich einlassen und dort nicht letztlich dann überrascht werden, negativ. Und das ist ja auch entsprechend dann, weil Sie jetzt von USA sprechen, muss man ja sagen, dort auch durch die SEC sehr empfindlich geahndet und auch strafrechtlich verfolgt, wenn man hier sich nicht korrekt hält. Das ist richtig. Also darf man nicht auf die leichte Schulter nehmen, will ich sagen, diese Transparenzvorschriften, die es gibt. Das ist richtig. Die SEC ist sehr strikt.
Und was auch noch dazu kommt in Amerika, da ist Klagen ja fast ein Volkssport. Und es gibt Fälle, wo die SEC nichts sagt, aber dann irgendwelche findigen Anwälte und dann alles durchstöbern und schauen, ob irgendwo was vergessen wurde, was falsch gemacht wurde. Und dann zur anderen Seite hingehen und denen eine Klage vorschlagen gegen den SPAC-Vorstand, weil das und das nicht offengelegt wurde von ich weiß nicht was. Und ja, für die Anwälte ist das ein Businessmodell. Und das möchte man natürlich auch nicht. So, man hat also zwei Sachen, an die man sich halten muss. Das sind natürlich die Vorschriften, die von der SEC kontrolliert werden. Aber man möchte natürlich dann auch nicht das Risiko eingehen, dass man plötzlich eine Klage reinbekommt von so einem Berufskläger. Also jetzt, wenn man jetzt das Übernahmeziel identifiziert hat, letztlich, ich würde sagen, oder mein Verständnis ist wahrscheinlich, dass man dann mit denen verhandelt, man würde die Konditionen für eine mögliche Übernahme verhandeln. Und wenn das soweit alles geklärt ist, würde es letztlich dann den Gesellschaftern vorgelegt werden zur Abstimmung, ob diese Übernahme stattfinden soll oder nicht. Ist das korrekt? Das ist korrekt. Okay, und dann würde letztlich dann die Mittel, die ja auf dem Underkonto dort letztlich zurückgehalten wurden, die Mittel aus dem IPO, dann verwendet werden, um hier die Gesellschaft, also das Zielobjekt zu übernehmen. Korrekt. Und in dem Moment würden dann letztlich auch die Investoren, Sponsoren dann weitere Shares dann bekommen, gemäß den Warrants, die sie am Anfang zugeteilt bekommen haben. Jein. Das hängt vom Aktienpreis ab. Lassen Sie mich was sagen zur Akquirierung und zum Merger. Ja. Also, da wir Deutsch sprechen und wahrscheinlich mit einem deutschen Interview mehr Deutsche ansprechen, möchte ich sagen, dass es sich bei der Akquirierung durch SPACs nicht um etwas handelt wie die Akquirierung durch sogenannte Heuschrecken. Ja. Denn in fast allen Fällen sind die verkaufenden Gesellschafter, also die Gesellschafter der Gesellschaft, die akquiriert wird und hineingemischt wird in den SPAC, nach dem Merger Mehrheitsanteilseigner der gelisteten Gesellschaft. Weil, interessant, ja. Und damit ist es kein Heuschreckenfraß oder sowas. Ein SPAC kauft in der Regel eine Gesellschaft zu einem Wert des 3- bis 5- oder 6-fachen der IPO-Erträge oder IPO-Erlöse, die auf Underkonto liegen. Sprich, wenn ich einen 100 Millionen IPO-SPAC habe, dann kauft in der Regel eine Gesellschaft im Wert von 300 bis 500 oder 600 Millionen $. Wie kann ich was für 500 Millionen $ kaufen, wenn ich noch 100 Millionen habe? Ja, dann emittiere ich neue Aktien, gelistete Aktien, also öffentliche Aktien, die dann in einen Aktientausch fließen mit den Aktien der Gesellschaft, die gekauft wird. Und aufgrund dieser Tatsache sind dann die verkaufenden Gesellschaften die Mehrheitsanteilseigner des SPACs ist ja kein SPAC mehr, also der gelisteten Gesellschaft nach dem Merger. Das ist wichtig zu wissen. Vorhin hatten Sie auch noch gefragt, ob beim IPO die gesamten notwendigen Mittel eingesammelt werden, um die Akquirierung zu realisieren. Das hängt vom Einzelfall ab. Wenn das Geld, was man auf Underkonto hat, also die IPO-Proceeds, nicht ausreichen, dann kann man sich sogenannte PIPE-Investoren dazu holen. Das sind Private Investors in Public Equity. Das sind Investoren, die kurz vor einer Akquise reinkommen, um den restlichen Kapitalbedarf zu decken. In der Regel ist es so, dass
eine Gesellschaft, die von einem SPAC gekauft werden möchte oder soll, sich von dieser Akquirierung und dem Merger mit dem SPAC verspricht, an frisches Kapital zu kommen. Und dieses frische Kapital, das kommt natürlich dann aus den IPO-Proceeds. Oder aber aus den Mitteln von PIPE-Investoren, falls nicht genügend IPO-Proceeds da sind. Die verkaufenden Gesellschafter, die stehen in einem kleinen Dilemma, wenn sie verkaufen und sich überlegen, was möchte ich dafür haben. Die bekommen also über einen Share-Swap Aktien der gelisteten Gesellschaft. Wenn sie darüber hinaus Cash haben möchten, weil sie davon träumen, sich jetzt eine Yacht zu kaufen oder sowas, dann geht das. Das wird gezahlt aus den IPO-Proceeds. Aber dann steht für das Funding nach dem Merger weniger Geld zur Verfügung, weil eben an die verkauften Gesellschaft etwas ausgezahlt wird. Aber das ist jetzt ein ganz wichtiger Punkt. Also es ist aber hier nicht letztlich, das Ziel der SPAC-Übernahme ist nicht ein Exit der verkaufenden Gesellschafter, wo die dann, ich sage jetzt mal salopp, richtig Asche machen, sondern das Ziel ist letztlich, die Gesellschaft weiterzuführen und Kapital zu haben, um dann entsprechend die Gesellschaft weiter wachsen zu lassen und weiterzuentwickeln. Also im Grunde, also die verkauften bleiben weiter mit dabei, sind auch führende Gesellschafter und da ist es kein Cash-out oder so, wo man sagt, okay, das war's jetzt, ich bin jetzt draußen aus dem Unternehmen. Nee, ist es nicht. Also in den meisten Fällen geht der Vorstand des gekauften Unternehmens über in das dann gemergte Unternehmen, weil das natürlich die Leute sind, die Ahnung haben, die Expertise haben, die Erfahrung haben. Und nicht die SPAC-Vorstandsmitglieder, die auf anderen Gebieten ihre Erfahrung haben. Interessant. Wir werden öfter angesprochen von Private Equity Funds und so weiter, die mit dem Ziel, was Sie gerade sagten, daran denken, vielleicht eine Firma, bei der sie so und so viele Anteile erhalten, an die Börse zu bringen über einen SPAC-Merger. Das funktioniert aber nicht, weil die ja eben weiterhin Anteilseigner bleiben werden. Es geht aber als Zwischenschritt. Und das sehen wir bei großen Investmentfirmen, die im großen Stil engagiert sind und ihre Anteile, die dann vielleicht $600 Millionen wert sind, nicht so ohne weiteres am Markt verkauft bekommen, weil innerhalb der von ihnen erwünschten Zeit nicht genügend Käufer vorhanden sind oder zu sein scheinen, die als als Privatinvestor auftreten würden. Die sehen das dann gerne, wenn die Gesellschaft, in der sie engagiert sind, investiert sind, über einen SPAC an die Börse gebracht wird, weil die dann nämlich notierte Aktien halten werden. Nach der Akquirierung und dem Merger. Und notierte Aktien zu verkaufen, ist viel einfacher als nicht notierte Aktien zu verkaufen. Die kann man nur allgemein am Markt verkaufen, über die Börse. Und gerade in Amerika, wo die Finanzmärkte riesig sind, ist das in der Regel kein Problem zu verkaufen. Ich habe Was ist denn jetzt Entschuldigung, ja, mach nur deine. Eine kleine Nachfrage nur. Vergiss deine Frage bitte nicht. Ich muss nochmal nachfragen. Also der Entscheidung, welches Unternehmen jetzt gekauft wird. Ich habe es vorhin so verstanden, dass die Vorstände letztendlich das entscheiden. Ich möchte nur gerne nochmal nachfragen. Das heißt, die Investoren selber haben da gar kein Mitspracherecht? Also müssen die auch zustimmen, wenn es zum Beispiel der Vorstand sagt... Welche meinen Sie, die IPO-Investoren oder die Sponsoren? Die IPO-Investoren. Na, die können es genehmigen oder ablehnen. Die können es genehmigen. Also ein Risiko, wenn man jetzt so sieht, also könnte es jetzt, oder ist es Ihnen schon mal passiert zum Beispiel, dass jetzt der Vorstand da einen Kandidaten empfiehlt und vielleicht nochmal einen Kandidaten empfiehlt und die IPO-Investoren immer sagen, nee, wollen wir nie und dann ist die Zeit vorbei? Nee. Also nicht. Nein. Früher gab es dieses Szenario. Heute ist das so gut wie ausgestorben, dieses Szenario, weil die IPO-Investoren sich, wenn ich so sagen darf, kundenfreundlicher verhalten.
Früher, wenn die IPO-Investoren Nein sagen, oder einer, es müssen ja nicht alle gleichzeitig Nein sagen, es kann sein, dass 2 Nein sagen und 5 Ja sagen. Die Nein sagen, die nehmen dann ihr Kapital wieder raus. Die müssen ausgezahlt werden. Okay. Die anderen sind dann immer noch da und haben Ja gesagt. Heute ist es so, dass früher war es so, dass sie Nein sagten und ihr Kapital rausgeholt haben. Heute ist es meistens so, dass sie Ja sagen, aber ihr Kapital rausholen, da sie eigentlich Nein sagen wollten, aber es nicht tun, um den SPAC-Fortlauf nicht zu behindern. So, und von dieser Redemption, also das ins IPO eingezahlte Kapital wieder rauszunehmen, ergibt sich natürlich eine Situation, wo der SPAC dann nicht mehr das ursprüngliche Kapital zur Verfügung hat, um die Akquisition zu realisieren, die Akquirierung zu realisieren. Dann muss mit dem Akquirierungsziel neu verhandelt werden oder man muss Pipe-Investoren finden, die da wieder aufstocken. Das ist also statthaft, dass man nachträglich noch neue Investoren... Ja, das sind die berühmten Pipe-Investoren. Okay. Gut. Jetzt, wenn ich mir mal das Ganze jetzt anschaue aus Sicht des Übernahmekandidaten. Der Übernahmekandidat oder das zu übernehmende Unternehmen, wenn das sich jetzt seine Optionen anschaut und sagt, okay, wir können jetzt hier von einem SPAC übernommen werden oder wir gehen jetzt selbst an die Börse, ist es dann so, dass sie letztlich bei einer SPAC-Übernahme mehr Kapital dann am Ende raisen können für das Unternehmen? Oder was ist hier die Motivation letztlich, sich von einem SPAC übernehmen zu lassen? Ja, ob das mehr sind oder sein könnten oder nicht, das kann ich nicht beurteilen, weil mehr ja ein vergleichendes Wort ist und ich kenne die andere Größe nicht. Das kann ich nicht sagen. Das kann ich wirklich nicht sagen. Das hängt davon ab, was der Einzelne vorhat. Der große Vorteil für Gesellschaften, die über einen SPAC an die Börse gehen möchten, ist, dass das Geld, was sie gerne haben möchten, ja schon vorhanden ist. Okay. Also, wenn Sie jetzt mit mir sprechen, dass der SPAC, wo ich im Vorstand bin, Ihre Gesellschaft kauft, dann sprechen wir nicht über ein IPO und über die Details und hoffen dann, dass sich genügend Anleger finden, die dann das von Ihnen ersehnte Kapital zur Verfügung stellen, sondern Sie wissen, der FSAC-SPAC, der hat das bereits auf dem Konto. Das ist ein Riesenvorteil. Also ich spare mir letztlich den ganzen Aufwand und die Ungewissheit, die ich letztlich dann bei einem selbst durchgeführten IPO habe. Ja, und Sie sparen sich natürlich sehr viel Zeit und auch Kosten. Ja, wenn Sie ein normales IPO machen, das dauert in der Regel 1 bis 1,5 Jahre, bis Sie so weit sind, dass Sie das IPO machen können. Ja. Beim SPAC dauert es ungefähr 6 Monate. Okay. Also das statistische Mittel sind 5,7 Monate. Okay. Das hört sich zwar auf der einen Seite interessant an, ist es auch, bedeutet aber auf der anderen Seite, dass nach der beschlossenen Akquirierung der Vorstand und die Angestellten, die Involvierten, der gekauften Gesellschaft irrsinnig viel zu tun haben. Die werden Tag und Nacht arbeiten. Weil die müssen ihr Reporting-System, die müssen ihre Buchhaltung, alles umstellen auf das jeweilige Recht. Und das ist in diesem Fall amerikanisches Recht. Das wäre aber auch in Europa nicht sehr viel anders. Wenn Sie jetzt in Amsterdam listen, zum Beispiel in SPAC, und er kauft eine dänische Firma. Auch da gibt es genügend zu tun, dass die dänische Firma dann ausreichend aufgestellt ist, um an die Börse gehen zu können, in Bezug auf Financial Reporting und so weiter. Sie müssen alle möglichen Standards erfüllen, die an der Börse eben erfüllt werden müssen, inklusive Compliance und so weiter und so fort. Alles Dinge, an die sie vorher gar nicht gedacht hatten und wo keine Hand nachgekräht hatte, weil sie ein privates Unternehmen waren. So, also ja, man spart sehr viel Zeit. Man muss dann dafür umso mehr arbeiten, weil man nur so kurze Zeit hat. Man spart die
die Firma, die dann akquiriert wird und auf diesem Weg an die Börse geht, die spart auch Geld, weil nämlich ein Teil der anfallenden IPO-Kosten insgesamt ja bereits gezahlt wurde vom SPAC. Also insgesamt ist es nicht billiger, über einen SPAC gelistet zu werden, als Gesamtpaket. Es ist nur so, dass die Gesamtkosten aufgeteilt werden, ein Teil, den der SPAC bezahlt und ein Teil, den die Firma bezahlt. Mhm. Macht Sinn, ja. Und ja, also da muss dann gesehen werden, wie viel Kapital möchte die Firma haben, also wie viel Funding möchten sie haben durch den Merger. Wofür? Dann werden natürlich Pläne für gemacht. Das heißt, es müssen Businesspläne da sein, die hieb- und stichfest sind. Es müssen Financial Projections da sein und so weiter, auch Outlook da sein. Und dann wird festgestellt, ja, wir bräuchten jetzt 50 Millionen. So, und dann strukturiert man das so, dass da 50 Millionen noch übrig bleiben. Der SPAC hat ja 125 Millionen IPO, dann sind nach 50 Millionen noch 75 Millionen übrig. Ein Teil davon geht weg für Kosten, für die Akquirierung und den Merger. Das ist ziemlich teuer. Und ein anderer Teil wird dann vielleicht ausgezahlt an die verkaufenden Gesellschafter oder man sagt sich, hey, wir könnten statt 50 Millionen lieber 70 Millionen machen. Mehr Geld schadet nie, dann kann man besser klotzen. Das muss im Einzelfall dann besprochen und ausgehandelt werden. Und jetzt hatten Sie gesagt, die meisten Unternehmen gehen dann doch lieber in die USA und hatten aber gerade trotzdem schon mal Amsterdam erwähnt. Also gibt es jetzt aus Ihrer Sicht irgendwelche Gründe, die doch vielleicht für den europäischen Markt sprechen, vielleicht in bestimmten Branchen, oder sollte man generell den US-amerikanischen oder die US-amerikanische Börse als Ziel haben für das Launch in des SPACs? Also, wenn Sie mich fragen, Amerika. Industrierelevante Aspekte oder Gründe gibt es nicht, denn ein in Amerika gelisteter SPAC kann weltweit irgendwas akquirieren. Man kann auch in Europa, in Deutschland oder in China oder Singapur, ich weiß nicht, wo Südafrika was kaufen. Insofern ist es nicht relevant, dass man sagt, ja, das SPAC wäre besser, den in Amsterdam oder Frankfurt zu listen, weil er ja was in Deutschland kaufen soll oder Belgien oder wo auch immer. Das ist egal. In Deutschland, in Europa sind die Kosten etwas günstiger als in Amerika. Das ist ein Vorteil, aber ob der Vorteil andere Nachteile aufwiegt, ist ein großes Fragezeichen. In Amerika haben sie SPAC-spezifische Regularien. In Europa haben sie die gar nicht oder kaum. England hat welche gemacht im letzten Jahr im Oktober. Das ist aber alles sehr, sehr halbherzig. Mhm. Und ändert eigentlich nicht viel. Für kleinere SPACs sowieso nicht. Denn die haben diesen 100 Millionen Threshold drin, also die Schwelle. Das heißt, die ganzen angenehmeren Regulierungen, die es jetzt gibt, die gelten nur für SPACs ab 100 Millionen Pound. Und kleinere, die haben die alten Regulierungen und die sagen unter anderem aus, dass während der Akquirierung und des Mergers der Aktienhandel aussetzen muss. Und das ist aus der Sicht von börsenrelevanten Financial Mechanics kann das ziemlich tödlich sein. Denn gerade die Zeit der Akquirierung des Mergers sind eine Zeit, die ein hohes Potenzial hat, dass der Aktienkurs hochgeht. Mhm. Durch eben einen guten und vorteilhaften Acquisition Merger. Mhm. Und das geht in England nicht, weil just zu dieser Zeit nicht gehandelt werden darf. Mhm. Und wenn das dann alles durch ist und man wieder handeln darf, dann ist vielleicht das Momentum zum Teil verpufft. Mhm. Aber jetzt die Investoren, die jetzt dort einsteigen würden, direkt zu dem Zeitpunkt, das wären dann die sogenannten Pipe-Investoren, mit denen wir gesprochen haben, ja? Die nach dem IPO einsteigen, ja.
Ja, also wenn Sie jetzt sagen, sozusagen die Verhandlungen sind am Laufen in Europa, Sie hat ja vorhin gesagt, in London muss dann die Aktie vom Handel ausgesetzt werden. Aber in den USA ist es nicht der Fall. Aber das heißt, die Investoren, die da noch dazukommen würden jetzt hier, das wären dann so die Pipe-Investoren, wenn Sie vorhin gesprochen haben. Ja? Weil ich denke mal, dass die IPO-Investoren ja wahrscheinlich nicht mit den Aktien handeln dürfen oder wollen, ja, dann zu einem späteren Zeitpunkt. Oder tun die das, oder ist das? Nein, also technisch sind das bis zum Abschluss des Mergers und auch späterhin, je nachdem, wie lange die IPO-Investoren drinbleiben oder eine Redemption machen, also rausgehen, sind das in der Regel diese kleine Anzahl von in Amerika 400.000 Investoren, Privatinvestoren, die dann plötzlich riesiges Interesse zeigen. Okay. So, das sind aber die Königsmacher, wie man im Deutschen so schön gesagt. Das war nur so eine kleine Gruppe. Aber die hat plötzlich einen riesigen Hunger, weil das so ein ganz geiler Merger ist. Und deren Demand, also deren Nachfrage, treibt den Aktienkurs hoch. Und das hat natürlich dann einen Vorteil für alle Involvierten. Und da Sie sprachen vorhin von den Warrants. Da kommen wir zum Beispiel auf die Warrants automatisch. Die Warrants sind Optionsscheine, die einlösbar sind, wenn in der Regel die Aktie auf $11,5 hoch ist. Vorher nicht. Und die eingelöst werden müssen, wenn die Aktie auf $18 hoch ist. So, das heißt, wann die Warrants eingelöst werden, wenn man mit diesen Warrants, mit diesen Optionsscheinen dann eine Aktie kauft oder Aktien kauft, das hängt von dem Börsenpreis der Aktie ab. Wenn die Aktie ständig unter $11,5 bleibt, dann sind letztendlich die Warrants nichts wert. Und die Warrants haben eine Laufzeit von 5 Jahren ab IPO. So, und bei all den SPACs, die leichtsinnig spekuliert haben und Pre-Market-Startups gekauft haben und wo die Aktie jetzt bei $3,50 steht oder so, runter vom ursprünglichen Ausgabepreis von $10, da kommt es wahrscheinlich nie zu mehr als $11,5, sodass sich die Warrants lohnen würden. Interessant. Jetzt hatten Sie ja vorhin, als Sie vorhin von der Roadshow gesprochen, ist es jetzt so, also wir haben schon gesagt, Sie haben vorhin jetzt schon sehr eindrücklich erklärt, warum jetzt letztlich die USA hier der interessantere, sage ich jetzt mal, Ort sind, um hier so ein SPAC zu launchen. Ist es jetzt trotzdem so zum Beispiel, dass bei den SPACs, wo Sie jetzt involviert sind, dass da im Rahmen der Roadshow auch Investoren in Europa letztlich dann denen auch präsentiert wird? Oder würden Sie auch sagen, auch von Investorenseite ist hier im Wesentlichen das Interesse in den USA vorhanden und nicht in Europa? Denn wie gesagt, also ich meine, es wäre ja durchaus möglich, dass auch europäische IPO-Investoren hier in eine amerikanische Gesellschaft investieren. Ist ja gang und gäbe. Ja, also es gibt IPO-Investoren auch aus Europa. Aber der Anteil amerikanischer IPO-Investoren ist natürlich ungleich höher, weil einfach der amerikanische Finanzmarkt ungleich größer ist. Klar. Aber es gibt durchaus welche in Europa. Sehr häufig sind das Pensionsfonds, weil die armen Kerle ja in fast nichts investieren dürfen. Sie sind ja gebunden an Staatsanleihen zu, ich weiß nicht, 70% oder sowas zum Beispiel. Und in den Staatsanleihen, wie wir alle wissen, macht man kein Geld mehr, sondern zahlt drauf. Das heißt, manche Pensionsfonds, die können kaum noch ihre eigenen Kosten tragen. Und mit dem kleinen Anteil an frei verfügbarer oder frei entscheidbarer Investition oder Anlage, versuchen die dann natürlich möglichst viel Ertrag zu erwirtschaften. Und da eignet sich dann ein SPAC unter Umständen gut für. Deswegen investieren die gerne in SPACs. Aber das Große ist so der amerikanische IPO-Industrie. Eine Sache, die ich noch sagen zu europäischen SPACs, die Sie ja eben ansprachen. Das
das Problem, was wir in Europa sehen, mit in Europa, also das Problem, das wir mit in Europa gelisteten SPACs sehen, ist ein eventueller Wunsch, Aktien im größeren Rahmen zu verkaufen, irgendwann nach einem erfolgreichen Merger. Die europäischen Finanzmärkte sind sehr klein. Und wenn ich nicht genügend Käufer finde, dann kann ich meine Aktien nicht verkaufen. Und wir sprechen da natürlich von den Aktien, die gehalten werden von IPO-Investoren, aber vielleicht auch von Aktien, die gehalten werden von den Gesellschaftern, die früher Gesellschafter der Gesellschaft waren, die akquiriert wurde. Und sich nach 2 Jahren sagen, hey, das lief doch super gut. Jetzt haben wir das Doppelte, was wir vorhatten. Jetzt verkaufen wir 50% unserer Aktien, die wir haben. So, finden Sie dafür die Käufer in den europäischen Märkten? Eher nicht. Und wir haben bisher noch kein solches Beispiel. Das heißt, von all den SPACs, die in Europa gelistet wurden, ist noch keiner so mature, so weit fortgeschritten, dass wir jetzt auf einem zeitlichen Level angekommen sind, wo einer der Investoren oder mehrere Investoren, die wesentliche Aktien halten in diesem ehemaligen SPAC, gelisteten Gesellschaft, größere Mengen verkaufen möchten. Soweit sind die europäischen SPACs noch nicht. Sie sind alle sehr, sehr jung. Und da sehen wir ernsthafte Probleme. Und bevor wir da nicht den Markt gesehen haben, können wir niemandem empfehlen, in Europa zu listen. Weil es geht ja nicht nur ums Listen. Ist das Listen billig, ist es teuer, ist es einfach, ist es schwierig? IPO-Investoren, die kriegt man immer zusammen. Das sind ja nicht die Fragen, sondern die Frage ist eigentlich eine langfristige Frage. Insbesondere auch für die großen IPO-Investoren. Wenn Sie jetzt amerikanische IPO-Investoren, die in europäische SPACs investieren haben, und sich anschauen, was haben die in europäischen SPAC investiert im Vergleich zu der insgesamt verwalteten Menge an Geld, dann ist es nicht ein Peanuts, das ist ein halber Peanuts höchstens. So, da sagen sie, okay, das machen wir mal schauen, was da rauskommt. Also ist schon ein sehr amerikanisches Thema. Also in jeder Hinsicht, dieses Thema SPAC ist sehr amerikanisch. Außer Sie hatten ja schon gesagt, die Übernahmeziele sind ja möglicherweise nicht in den USA, aber so, sagen wir mal, das Ganze drumherum ist schon sehr amerikanisch geprägt natürlich. Umso interessanter, dass Sie jetzt dort als Deutscher natürlich dann hier diese Experte in dem Bereich geworden sind. Da sind Sie ja sicherlich einer der ganz wenigen Europäer, die da so führend mit dabei sind, oder? Ja, das sehe ich auch so. Ganz wenige. Also ich komme aus keiner Unternehmerfamilie, aber ich hatte schon immer einen unternehmerischen Geist in mir, der schon am Ende der Mittelstufe auf dem Gymnasium mich hat irgendwelche Geschäfte machen lassen. Und ja, und gerade bei SPACs, was mich da sehr interessiert, ist die Verquickung von Investition und Unternehmertum. Wenn Sie als SPAC-Sponsor oder auch sogar als SPAC-Co-Sponsor, der also im zweiten Schritt dazu kommt oder vor IPO, investieren, dann ist das ja eigentlich eine unternehmerische Investition. Es ist keine Investition direkt in die Finanzmärkte. Ja. Das ist das, was die IPO-Investoren machen. Für die Sponsoren ist es eine unternehmerische Investition, die in diesem Falle von SPACs wesentlich auf dem Können und der Erwartung des Boards liegt, des Vorstands liegt, weil die das umsetzen. Und deswegen ist es für Co-Sponsoren wichtig, die erwägen, vielleicht als Co-Sponsor zu investieren, auf jeden Fall mit Vertretern des SPAC-Boards zu sprechen, des Vorstandes, möglichst mit dem CEO oder dem CFO oder beiden oder so. Weil die ja eigentlich an diesem unternehmerischen Projekt teilnehmen. Die sind ja Mitunternehmer, sind ja Mitaktionäre. Und wenn sie größere Co-Sponsoren haben,
die also mehrere Millionen investieren. Nehmen wir an, ein SPAC braucht 10 Millionen Sponsoring-Kapital. Die Initiatoren bringen 2 oder 3 auf und suchen dann noch andere in der Höhe von 7 bis 8 und finden dann einen, der 5 Millionen bringt. Und dieser eine Million, der 5 Millionen bringt, dieser eine, der sagt, ich möchte aber auf dem Board sitzen. Das ist in der Regel machbar. Sollte auch Sinn machen aus Sicht der IPO-Investoren. Wenn ich einen Fintech-SPAC habe und da sitzt der größte Gemüsegroßhändler Deutschlands mit auf dem Board, dann sieht das ein bisschen komisch aus. Auch wenn er viel Geld reingetan hat. Aber wenn das passt, dann kann der gerne auch auf dem Board sitzen und nimmt an den unternehmerischen Entscheidungen teil. Mhm. Und das ist eben, das in Deutschland, was ich auch eingangs sagte. Also in Deutschland gibt es nicht so viel Unternehmergeist. Was ich sehr schade finde, weil eben dieses überzogene Sicherheitsdenken vorherrscht. Und da es so wenig Unternehmergeist gibt es in Deutschland auch nicht so viele Leute, die interessiert sind, als Sponsor in einen SPAC zu investieren. Wenn jetzt jemand, nehmen wir mal an, ein Zuschauer, Zuhörer findet das jetzt interessant und er sagt, ich würde jetzt gerne Co-Sponsor sein eines SPACs. Gibt es denn da so Plattformen, Seiten, wo man potenzielle SPACs findet? Nee. Gibt's nicht. Das ist so, wenn Sie beide möchten ein neues Geschäft aufmachen, irgendwie im Zusammenhang mit dem, was Sie bisher tun, und treffen sich zu Hause oder in der Kneipe oder ich weiß nicht wo und sinnieren und diskutieren über dieses neue Geschäft. Das ist nirgendwo öffentlich. Und dann bereiten Sie alles über Beziehungen, ja, alles halt über Connections das sind und Tipps Beziehungen. und so weiter. Ja, das sind Beziehungen. Also da gibt es keine Listung oder keine öffentliche Information drüber. Darf es sogar gar nicht geben, nach amerikanischem Recht. Und man darf also nur auf einem ganz, ganz oberflächlichen Level Informationen rausgeben. Und also selbst eine detaillierte Präsentation rauszugeben, ist schon sehr, sehr an der Grenze. Und wir würden uns auf jeden Fall ein NDA unterschreiben lassen. Und je nachdem, was für eine Person oder Institution die andere Seite ist, eventuell auch eine Bestätigung, dass es sich bei denen um einen erfahrenen Investor handelt. Okay. Denn ansonsten gilt das in Amerika schon als Bewerbung von Investitionsmöglichkeiten an nicht qualifizierte Investoren. Und ist gleich strafbar. Und jetzt, Herr Nolte, jetzt bei denen, Sie haben jetzt ja gesagt, was Sie auch machen, und wir kommen jetzt gleich nochmal dazu, dass Sie dann auch möglichen Interessenten dann auch noch sagen können, wo man sie finden kann, wie man sie erreichen kann. Sie machen jetzt ja, haben Sie vorhin gesagt, viel SPAC-Beratung. Sie haben auch eine sehr informative Webseite auf Deutsch. Daraus würde ich ja schon schließen, dass Sie ja letztlich aber auch doch bei Ihnen ja dann wahrscheinlich deutschsprachige Interessenten noch melden und sagen, hör mal zu, ich würde da vielleicht gerne SPAC launchen in den USA. Können Sie mir dabei helfen? Also insofern ist das Thema dann nicht nur auf Amerika beschränkt, nehme ich mal an. Also eine Webseite auf Deutsch haben wir nicht. Haben Sie den nicht? Ich dachte, okay, gut, tut mir leid. Da hat es vielleicht jemand kopiert. Manchmal lese ich Englisch und es ist Deutsch, weil ich schon so lange in den beiden Sprachen bewege. Entschuldigung, ja, ich habe Ihre Website auf jeden Fall auf. Ja, dann wahrscheinlich recht. Ja. Ja, also wir arbeiten mit der ganzen Welt zusammen. Also unsererseits haben wir keine Beschränkungen außer Nordkorea, Iran, Russland. Da ist die Compliance einfach zu schwierig. Also nicht, dass jeder Russe jetzt ein Geldwäscher ist oder so. Aber die Compliance ist einfach zu schwierig und zu risikoreich. Ja, ist klar. Und ja, Deutsche sind gerne willkommen. Also Sie können uns gerne kontaktieren. Wir haben momentan 2 SPACs, für die wir noch Co-Sponsoren annehmen könnten würden. Vielleicht den nächsten dritten, das muss sich jetzt zeigen. Darüber kann man dann sprechen.
Ja, also das heißt, die sind dann auch in dem Thema natürlich gut vernetzt. Das heißt, jemand, der jetzt Interesse hätte, dort auch als Investor, nicht als IPO-Investor, aber als Sponsor dort einzusteigen, in so ein Spark, in eine interessante Branche zum Beispiel oder eine interessante Nische, der wäre dann sicherlich bei Ihnen auch möglicherweise an der richtigen Adresse. Möglicherweise, ja. Muss natürlich sehen, ist mir schon klar. Ich meine, ist ja nicht so, dass jetzt da wahrscheinlich 100 Projekte gleichzeitig am Laufen haben. Geht ja gar nicht. Aber eben müssen wir dann sehen halt, ob das dann natürlich dann einen passenden Match gibt, wie auch immer. Ja, ist sehr interessant. Ja, also 100.000 Projekte oder 100 Projekte, das schaffen wir gar nicht. Das geht natürlich gar nicht. Wir haben momentan am Laufen, was wir nennen, SPAC in the Making, für die noch Sponsorenkapital zur Verfügung stünde oder Co-Sponsoren noch zugelassen zu wären. Einer ist im Bereich von Finanzdienstleistungen, also nicht nur Fintech direkt, sondern Finanzdienstleistungen, aber auch Fintech mit dabei. Das ist ein auf Europa ausgerichteter SPAC. Der wird also in Europa etwas kaufen. Näheres darf ich nicht sagen zu diesem Zeitpunkt oder hier öffentlich. Dann haben wir einen weiteren, der wird im Bereich Semiconductors investieren. Das ist auch ein hochinteressantes Thema, technologisch und auch von der Marktlage in der Welt her. Wir haben einen riesigen Engpass an Semiconductors. Und dann haben wir noch einen dritten SPAC, der ist auch im Fintech-Bereich angesiedelt und fokussiert auf den südamerikanischen Markt. Okay. Gut zu wissen. Vielleicht ergibt sich ja dann auch im Nachgang zur Veröffentlichung unseres Podcastes ein direkter Kontakt zu einem potenziellen Interessenten. Würde uns freuen. Vielleicht ganz kurz, der Sebastian Sauerbrunn hat es ja schon angekündigt, dürfen Sie noch mal ganz konkret sagen, wenn jetzt jemand mit Ihnen persönlich in Kontakt treten möchte, was ist Ihnen der angenehmste Weg? Wer Geschäfte machen möchte, der kümmert sich nicht um angenehme Wege, sondern der geht alle Wege. Also das ist auch so eine deutsche Frage, der angenehmste Weg. Das fragt man. Also mir ist es egal, also am leichtesten ist, die Leute können mich hier finden, über SPAC Consultants, die Webseite. Schön können wir die Webseite eine E-Mail abschicken. Das geht an info@spacconsultants.com, das kommt dann auch bei mir an. Telefonnummer sind da aus, kann auch jemand anrufen. Aber es ist immer einfacher und besser und schafft mehr gegenseitiges Vertrauen, wenn man ein Zoom-Meeting macht, als am Telefon. Also das SPAC ist ein großes Thema mit sehr vielen Details, mit sehr viel Psychologie drin im Laufe des SPACs. Also da gibt es viel zu sagen, viele kleine Teilaspekte, die eine große Rolle spielen können. Und das macht es auch so spannend. Also ich würde es langweilig finden, mein Geld in eine Mercedes-Aktie zu stecken. Das ist richtig. Gut, dann weiß ich, Mercedes ist ein gutes Unternehmen, aber das war's dann. Das ist ja so unchallenging. Also, das ist was für Opas. Aber bei SPAC ist es eben nicht so. Das ist wirklich das unternehmerischer Geist. Da muss ich nicht überlegen, wie mache ich was, um richtig anzukommen und zu meinem Ziel zu kommen. Es ist auch manchmal so, dass Unternehmer, die das jetzt wissen, dass es sowas gibt, vielleicht auch direkt auf Sie zukommen und sagen, hier, ich suche jemanden, wir haben ein cooles Produkt, eine coole Idee, aber wir brauchen mehr Kapital, damit wir schneller zum Beispiel uns globalisieren können. Wir bieten uns an. Ist sowas auch schon vorgekommen oder gibt es das? Ja, das kommt öfter vor und hat dazu geführt, dass wir das als eine neue Dienstleistung entwickelt haben vor einem Jahr ungefähr. Und momentan beraten wir 3 Unternehmen in diesem Sinne. Und was wir tun ist, wir bieten an sogenanntes SPAC Matching. Und pitchen dann die Firma an SPACs. Natürlich können wir keine Erfolgsgarantie geben, denn das kann von so vielen Faktoren abhängen, ob es dann letztendlich zu einem Deal kommt oder nicht. Die
alle nicht unter unserer Kontrolle sind und die sowohl liegen können auf der SPAC-Seite als auch auf der Mandanten- oder Klientenseite. Aber das bieten wir als Dienstleistung an. Ja, macht Sinn. Wie hoch sind die Erfolgschancen? Das kann man schlecht sagen. Zufall spielt mit eine Rolle. Grundsätzlich ist es so, dass wenn man sich anbietet, dass man dann immer in einer etwas schlechteren Position ist, als wenn ein SPAC jemanden findet. Weil, klar. Ne? Und das heißt aber nicht, dass es nicht funktioniert. Gut für diesen Teil unserer Dienstleistung ist, dass es sehr viele SPACs gibt und dadurch eine gewisse kleine Notlage gibt, ein gutes Ziel zu finden. Und eben viele SPACs dort nicht so super gut sind, wie sie sein sollten. Und dadurch natürlich die Zeit der SPACs nach dem IPO langsam abläuft. Und was natürlich aus SPAC-Sicht nicht dazu führen soll, dass sie dann irgendwas kaufen, einfach um nicht liquidieren zu müssen. Aber die sind dann unter Zeitdruck. Und unter Zeitdruck zu sein bedeutet dann, vielleicht vom Wunschgedanken Abstand zu nehmen und etwas anderes, aber Interessantes zu kaufen. Ich kann mir auch gut vorstellen, dass es manchmal vorkommt, dass vielleicht bei einem und demselben interessanten Kandidaten dann mehrere SPACs auch anklopfen und sagen, wir hätten dich gerne. Ist nicht ungewöhnlich. Ja. Spannend. Ja, das ist ein aktiver, spannender Markt und deswegen, ich kann das nur mal wieder betonen, das ist ein unternehmerisches Projekt oder Unterfangen oder wie auch immer. Das ist überall, jeder Beziehung ist der Unternehmertum dran. Aber es war sehr spannend, mir hat es sehr gefallen und war sehr, sehr interessant. Wenn Sie irgendwann andere Fragen haben diesbezüglich, melden Sie sich jederzeit gerne. Darauf kann man wirklich zurück, ja. Genau, ja, das klingt sehr interessant. Mir macht das Thema SPAC sehr viel Spaß, wie Sie sicherlich gesehen haben. Weil man merkt, dass Sie in dem Thema drinstecken. Und das ist. Und deswegen spricht er. Leute, vielen Dank für Ihre Zeit. Tschüss. Danke, gerne. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Bis zur nächsten Folge von Perspektive Ausland, der Podcast für alle Unternehmer, die es ins Ausland ziehen. Übrigens, wenn ihr keins unserer interessanten Videos mehr verpassen wollt, dann klickt doch jetzt gleich auf den Abonnieren-Button und auf die Glocke. Auch über Kommentare, Fragen oder einen Daumen hoch freuen wir uns sehr.